Hallo ihr Lieben, es ist Zimtschneckensaison und heute gibt es von mir eine traditionelle finnische Version dieser Leckereien. Korvapuustit. Im Herbst und Winter gibt es doch nichts Besseres als den wärmenden, würzigen Duft von Zimt, der das ganze Haus erfüllt. In Finnland schätzen wir sehr die Ruhe und nicht beeilen müssen. Eine kleine Kaffeepause mit einer leckeren Korvapuusti bringt diese Ruhe und Gelassenheit in tägliche Leben. Es geht darum, die Kleinigkeiten zu genießen. Und heute zeige ich euch, wie ihr diese typischen finnischen Zimtschnecken Korvapuustit selber machen könnt. Lasst uns gleich loslegen. Für das Rezept brauchen wir Mehl. Ich habe den Typ 550 genommen, Weizenmehl, weil ich finde, es gibt den besten Ergebnis beim Hefegebäck. Dann brauchen wir weiche Butter, Zucker, ein halbes Würfel frische Hefe, Kardamomkapseln. Ich habe 10 Kardamomkapseln genommen. Traditionelle finnische Rezepte verwenden noch mehr Kardamom. Es geht auch manchmal um Esslöffel von Kardamom. Ich mag den Kardamom, wenn es dezent ist. Ich mag es nicht, wenn da zu viel Kardamom ist, aber du kannst das hier auch nach deinem Geschmack anpassen. Dann brauchen wir Milch gemischt mit Joghurt und eine kleine Prise Salz. Das alles ist für den Teig. Für den Zimt-Zucker-Butter-Mischung brauchen wir dann später noch Zimt, Zucker und Butter. Erst werden wir so eine Art Vorteig zubereiten. Dafür solltest du den Boden von den Schüssel so leicht mit Mehl bedecken. Nicht viel, nur so, dass der Boden bedeckt ist. Und dann Zucker drüber streuen und Hefe über Zucker zerkrümeln. Und dann das Milch-Joghurt-Mischung drüber gießen. Hier ganz wichtig, dass die Mischung eine Wärme von 32 Grad hat. Es ist wichtig, dass es nicht heißer wird und beim 32 Grad ist es dann auch genug für die Hefe. Wenn es etwas kühler ist, ist das auch nicht schlimm. Es soll nur nicht heißer sein. Wenn es kühler ist, kann es sein, dass der Hefe dann etwas länger braucht. So, und dann einfach drüber gießen, das Ganze bedecken und 15 Minuten ruhen lassen. 15 Minuten sind vorbei und wir können jetzt mit dem Teig weitermachen. So, wir können hier sehen, dass die Hefe schon reagiert. Es ist aktiv geworden und wir können das Ganze kurz vermischen. Dann eine kleine Prise Salz dazugeben und den gemahlenen Kardamom. Und jetzt werde ich dann Mehl nach und nach dazugeben und erst mit dem Holzlöffel weiter rühren, soweit es geht. So, wenn der Teig dann so aussieht, dass es jetzt nicht mehr mit dem Holzlöffel geht, dann den Rest vom Mehl dazugeben. Und wir werden jetzt mit den Händen 5 Minuten weiter kneten. Natürlich kannst du das Ganze auch mit einem Mixer machen, dann auch den Teig etwa 3 bis 5 Minuten kneten. Nach 5 Minuten sollte der Teig so schön glatt sein. Es sollte nicht mehr an den Händen kleben und auch nicht mehr an der Schüssel kleben. Und jetzt werden wir das weiche Butter dazugeben, das Butter nach und nach dazugeben und dabei den Teig weitere 5 Minuten kneten. Nachdem du das ganze Butter dazugegeben hast, nochmal 5 Minuten weiter kneten. So, am Ende sollte der Teig so schön glatt und geschmeidig sein und nicht mehr an den Händen kleben und auch nicht an der Schüssel kleben. Und diese kleinen schwarzen Kardamom-Pünktchen sind sehr typisch für ein finnisches Hefegebäck. Dann mit etwas Mehl bestreuen und wieder mit dem Tuch bedecken und an einem warmen Ort 45 Minuten ruhen lassen. Jetzt ist es ganz wichtig, wirklich an diese
45 Minuten zu halten. Ich habe das Rezept mehrmals getestet und gemerkt, dass der Teig wirklich nur diese 45 Minuten ruhen soll. Danach soll es direkt weitergehen und danach werden die Zimtschnecken nochmal 20 Minuten ruhen und hier auch wirklich auf diese 20 Minuten halten. Sonst habe ich gemerkt, dass die etwas auseinanderlaufen. Deswegen ist es ganz wichtig, bei diesen angegebenen Zeiten zu bleiben. Und so, dass wir alles dann fertig haben, wenn der Teig auch soweit ist, werden wir jetzt das Zimtzuckerbutter vorbereiten. Ich habe hier weiche Butter, dazu gebe ich erst etwa Hälfte von Zucker. Ich mag das so zu machen, weil es einfacher zu mischen ist, aber natürlich kannst du auch alles direkt dazugeben. Und dann mixe ich das kurz so mit dem Gabel und dann gebe ich den Rest von Zucker dazu, mixe es kurz nochmal. Und dann kommt noch Zimt dazu. Hier, wenn du magst, könntest du auch etwas Kardamom dazu geben. Ich habe mein ganzes Kardamom in das Teig gegeben und ich finde, für unseren Geschmack reicht das. Aber wenn du den Geschmack von Kardamom richtig magst und etwas mehr dazu geben möchtest, dann kannst du auch etwas in der Füllung geben. Und dann das Ganze mixen, bis es schön vermischt ist. Dann können wir die Füllung auch erst zur Seite lassen. Und als letztes werde ich noch die Backbleche schon vorbereiten, so dass ich dann keine Zeit dafür auch später brauche. So, wir brauchen 2 Backbleche. Für dieses Rezept darf ich heute ein Produkt aus Finnland verwenden, das jetzt auch in Deutschland erhältlich ist. Backpapierbögen oder Backbögen von der Firma Fredman. Ich verbinde Finnland und Finnisches immer mit Qualität und Umweltfreundlichkeit und dafür steht auch die Firma Fredman. Diese Backpapierbögen werden in Finnland im Rauma hergestellt und daher haben die eine ganz kurze Lieferweg. Diese Backbögen und auch andere tolle Produkte von der Firma Fredman sind ab jetzt im Rossmann erhältlich. So, wir brauchen 2 Backbleche, wie gesagt, für die Zimtschnecken, für die Korvapuustit und für jeden Backblech ein Backbögen. Und jetzt ist alles bereit und wir müssen nur abwarten, bis der Teig auch soweit ist. Nach 45 Minuten ist der Teig schön aufgegangen. Jetzt die Arbeitsfläche leicht mit Mehl bedecken, den Teig draufgeben und kurz kneten. Danach werden wir den Teig ausrollen und hier ist es wichtig, dass du den Teig gleichmäßig ausrollst, so dass der Teig 30 cm Breite hat und 60 cm in Länge hat. Dann geben wir noch die Zimtzuckerbutter drauf. Ich gebe die Zimtzuckerbutter erst in solchen kleinen Keksen auf dem Teig, so dass ich es gleichmäßig verteilt bekomme und danach verteile ich es mit einem Spatel in eine dünne, gleichmäßige Schicht. Hier ganz wichtig, den Zucker-Butter-Mischung fast bis zum Rand zu verteilen, aber nicht ganz zum Rand, so dass wir danach den Rand noch schließen können. Wenn du ganz bis zum Rand füllst, dann kann es sein, dass es nicht mehr kleben bleibt. Und dann den Teig aufrollen und so aufrollen, dass du den Naht oben hast. Dann den Naht gut verschließen. Das ist hier auch ganz wichtig bei diesen Zimtschnecken, dass du den Naht wirklich schließt. Sonst kann es sein, dass die beim Backen auseinanderrollen. Deswegen ganz wichtig, den Naht schließen und danach die Rolle so drehen, dass der Naht nach unten schaut. Danach auch überprüfen, dass die Rolle immer noch 60 cm lang ist. Sonst kannst du die Rolle etwas anpassen, zusammendrücken oder leicht dehnen, so dass es auf die 60 cm wiederkommt. Danach mag ich die Mitte markieren und von dieser Mitte nochmal die Mitte, so dass ich dann gleich große Zimtschnecken schneiden kann. Und jeder dieser 4 Stücke wird in 3 gleich große
Stücke geschnitten, so dass wir am Ende 12 Zimtschnecken haben. Dann die fertigen Zimtschnecken auf einem Backblech legen und wir werden noch die Zimtschnecken, so wie ich das auf dem Video zeige, mit den Fingern so drauf drücken. So bekommen die Zimtschnecken oder die Korvapuustit die typische Form. Es ist ganz wichtig, dass du diesen Schritt machst, um diese typische Form zu bekommen. Hier ist es nur wichtig, dass du nicht zu stark drückst, dass der Teig sich dabei nicht reißt, aber stark genug, so dass du diese Form dann bekommst. Danach nochmal bedecken und 20 Minuten ruhen lassen. Nach 20 Minuten sind die Zimtschnecken schön wieder aufgegangen und jetzt werden wir sie noch vor dem Backen mit Eibe-Pinseln und mit Hagelzucker dekorieren. Und jetzt werden die leckeren Zimtschnecken gebacken und wir backen sie bei 225 Grad etwa 15 Minuten, bis sie schön golden werden. Ihr Lieben, ich hoffe, euch hat diese finnische Variation an Zimtschnecken gefallen. Wir lieben die zimtige Korvapuustit. Sie sind ein perfekter Begleiter zu Kaffee oder Tee. Manchmal bekomme ich von euch Kommentare, wo ihr mir schreibt, dass ihr gerne diese Hefegebäck auch nachbacken möchtet, aber schafft nicht so viel auf einmal zu essen und es ist euch zu schade, dass die Leckereien dann zu schnell fest werden. Heute habe ich für euch ein kleines Tipp dazu aus Finnland. In Finnland wird gerne in größeren Portionen gebacken, sogar die doppelte Menge, die ich heute gebacken habe, weil die Arbeit sehr aufwendig ist und man will es sich sparen. Dafür werden viele Gebäcke eingefroren. So wird es auch mit den Korvapuustit gemacht. Man lässt die Korvapuustit komplett abkühlen und dann werden die direkt eingefroren. So kann man die später auftauen lassen und mit Kaffee genießen. Dafür habe ich heute auch zwei tolle Produkte von der Firma Friedmann, Gefrierbeutel in zwei verschiedenen Größen. Und ich muss euch sagen, mir gefällt diese Verpackung ganz besonders, so eine schöne Farbe. Bei mir werden die Korvapuustit auch eingefroren. Ich werde ungefähr Hälfte davon einfrieren und dann können wir die nächste Woche zum Kaffee genießen. Mich würde sehr interessieren, welche Variation an den Zimtschnecken dir am besten schmeckt. Die mit Frosting oder so eine Variante ohne Frosting. Schreib mir gerne in die Kommentare. Wenn dir meine finnische Variation an Zimtschnecken gefallen hat, vergiss nicht den Daumen nach oben zu geben und wenn du neu auf meinem Kanal bist, kannst du jetzt abonnieren, um keine neuen leckeren Rezepte zu verpassen. Danke, dass du dabei warst. Tschüss und bis zum nächsten Mal.